Die Zunge eines Blauwals ist so schwer wie ein Elefant und manche Fische schwimmen darunter, als wären sie U-Boote, Meeresgiganten und Mini-Tanker in einem. Giraffen haben schwarze Zungen, damit sie nicht verbrennen, Sonnencreme für den Hals. Ein cooler Style-Trick, den sie schon seit Millionen Jahren perfekt beherrschen. Schmetterlinge können mit ihren Füßen schmecken. Bevor sie naschen, checken sie erst den Snack. Fußscanner der Natur für echte Feinschmecker.